Untertitelung im Auftrag des ZDF Mein ganzes Bildschirm ist voller Öl Ich bin tot, jetzt Hochziehen, hochziehen, hochziehen Alter du hast schon wieder kill Oh fuck, oh fuck Mein Flügel ist im Arsch Mein Flügel existiert nicht mehr Aber ich machs noch, ich machs noch Hochziehen, hochziehen Oh Gott Alter Alter ich hab das Wasser gerade geschnitten, meine Räder sind ab Meine Räder sind ab Ich hab keine ganz andere Probleme Ich hab keine Räder mehr Ich fiege ihn nur auf Kopf, weil ich nicht mehr gerade komme Oh, das hält mein Pilot nicht aus Ist ein bisschen schnell, man Ja, ich hab's genau so gehört Was mach ich denn? Nice one Ja Bist du abgestürzt? Ne Komm lad nach du Kackteil Was machst du? Hochziehen, unterbeschädigt Ich hole ihn mir, ich hole ihn mir Greif Fahrer Alter, wir sind voll nah aneinander Das ist Fahrrad der Shit, Alter Aber wie viel hält der denn da aus, da vorne? Das ist so ein kack fettes Ding, Alter Alter, mein Motor ist beschädigt Echt? Ich kann Kopf hochziehen Guckst, wie ich greibe Ja, auch ein bisschen, ne Ich glaub ich hab dich eben auch mal angehlt Ich hab schon ja keine Muni Hellcat, Hellcat, Hellcat Boah, Alter, Alter, Alter Holy Shit Holy Shit Melee, Melee Ich stütze ab Moving Barrel roll Warte, ich komm, ich komm Hey, ich bin gelandet Lebst du noch? Ja Wo bist du? Rechts neben dir Oder hier links neben dir Oh, ja, ja, okay, okay Boah, der kommt mir Stimmt nicht geil aus irgendwie Hat was, ja Achtung Alter Alter Wie du das? Warte mal, da schießt doch einer ab uns Ich hab grad auf dich geschossen, ja Abdrehen, abdrehen Abdrehen Ey, das flugt wieder Das flugt über das Absturz Ja, Mann Ey, das ist ausgeschnitten Ah, Roadkill, Roadkill Ich bin durchgeflogen Ich bin leicht beschädigt am Höhenruder Jetzt hinter dir Sicher? Guck Boah, Alter, bist du behindert oder was? Ich hab grad voll gebremst, Mann Komm Ich hab voll die Löcher im rechten Flügel Das hab ich voll geil gemacht, wenn du löchern Ja, das ist echt geil Wo bist du? Wo bist du? So, wen nehmen wir uns vor? Meisterkleister Er kommt auf dich zu, glaub ich, oder? Wir dürfen uns jetzt nicht vor die Karren fliegen Zieh hoch, Alter, zieh hoch Zieh hoch Sein Pilot war leider nicht mehr dabei Zu viel G, oder was? Ja Ich hab dich voll aufgelatschen sehen, Alter Ich hab dich voll aufgelatschen sehen, Alter Das war Geheimat Naja, ich hab was mit dem Zeug durchs ja nicht Ich werd beschossen Oh, ich kann nicht mehr hochziehen Ja, alles klar, meine Kamera hat abgespannen Ok, next one Dann sind noch drei Arme Ey, ist der gucke Alex Alter, was, mal dein Name kommt mir irgendwie bekannt vor Hä? Ey, ist der gucke Alex Ich kenn den Namen aus GTA, Alter Oah Was ist denn das, was hast du denn jetzt gemacht? Was hast du denn jetzt gemacht? Ich Blüh Alter, gut, äh Oh, Mann, Alter Ich kann mich jetzt glüffern Nein Untertitelung des ZDF, 2020